In der heutigen Folge meiner Ninja-Videoserie zeige ich euch den einfachsten und sichersten Weg, wie ihr den Kamin nach oben kommt. Für die Sicherheit ganz wichtig, Blick nach vorne. Wenn ihr das Ganze rückwärts macht, besteht die Gefahr, dass ihr über die Matte rausstolpert und euch wehtut. Auch ganz wichtig ist das richtige Schuhwerk. Also Schlappen aus und die guten Schuhe an. Die Schuhe von unten schön sauber machen, dass ja kein Staub auf den Schuhen haftet. Füße und Hände seitlich an die Wände und dann die Kraft aus den Beinen hochdrücken und Schritt für Schritt nach oben hüpfen. Die Hände sind nur zur Stabilität da, dass ihr nicht nach vorne oder hinten kippt, und die Kraft kommt aber nur aus den Beinen.